Nimm dir jetzt ein wenig Zeit für dich. Lege oder setze dich bequem hin, komme zur Ruhe und schließe deine Augen. Atme nun dreimal tief in den Bauch ein und aus. Lasse deinen Atem nun wieder ganz normal fließen. Konzentriere dich dabei aufs Ein- und Ausatmen. So nutzt du den Atem, um deine Aufmerksamkeit nach innen zu lenken. Sollten Gedanken kommen, lasse sie wie Wolken vorbeiziehen. Halte nicht an ihnen fest. Erlaube dir, bei jeder Ausatmung alles loszulassen, was dich beschäftigt. Gib nach außen ab, was du nicht mehr brauchst. Und nun werden wir deinen ganzen Körper entspannen. Gehe mit deiner Aufmerksamkeit zu deinem Kopf, zu deiner Kopfhaut. Und entspanne deine Kopfhaut. Entspanne deine Stirn. Entspanne deine Augen. Entspanne deinen Kiefer. Lass locker. Entspanne deinen Nacken. Und deinen oberen Rücken. Entspanne deine Arme. Lass los. Entspanne deinen Bauch. Und deinen unteren Rücken. Gehe mit deiner Aufmerksamkeit in deine Hüften. Und entspanne deine Hüften. Lass los. Entspanne auch deine Oberschenkel. Deine Knie und deine Unterschenkel. Und entspanne deine Füße. Lass los. Ich werde jetzt ein paar Affirmationen sprechen. Und du kannst sie laut wiederholen oder auch in Gedanken. Ich werde geliebt. Ich werde geliebt, so wie ich bin. Ich entscheide in jedem Moment, wie ich mich fühlen möchte. Ich bin ruhig und gelassen. Nichts kann mich aus der Ruhe bringen. Ich erlaube mir, mich schön zu finden. Ich bin liebenswert. Ich traue mich jeden Tag, mehr und mehr einfach ich zu sein. Ich vertraue dem Leben. Ich liebe und akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich erlaube mir, für meine Bedürfnisse einzustehen. Ich bin wichtig. Mein Leben liegt in meiner Hand. Liebe und Harmonie erfüllen mein Leben. Ich bin die beste Mama für meine Kinder. Bewege nun deine Füße und deine Hände. Strecke dich, wenn du magst. Komm zurück in den Raum, in dem du dich befindest. Atme noch einmal tief ein und aus. Öffne deine Augen und spüre der positiven Energie nach. Genieße für einen Moment noch die Entspannung und kehre dann in deinen Alltag zurück.